Reinigen Sie Ihr Auto vor der Politur bitte gründlich. Nach dem Reinigen lassen Sie Ihr Auto gut trocknen. Nehmen Sie das getränkte Glanzpflegetuch kurz vor dem Gebrauch aus der Verpackung. Reiben Sie alle Lackflächen Ihres Autos mit dem Glanzpflegetuch ein. Nach ca. 30 Sekunden bildet sich ein weißer Film auf dem Lack. Die Flüssigkeit im getränkten Glanzpflegetuch reicht in etwa für einen großen Pkw oder Van. Nehmen Sie das graue Mikrofaser Poliervlies zur Hand. Polieren Sie den gesamten weißen Schleier von Ihrem Auto. Achten Sie darauf, dass keine Rückstände unseres Produkts auf Ihrem Auto verbleiben. Lassen Sie sich vom spiegelnden Ergebnis begeistern.